Musik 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 Ich hab zu Gildo gesagt, gib mir Tiernamen. Ich hab zu Gildo gesagt, gib mir Tiernamen. Ich hab zu Gildo gesagt, gib mir Tiernamen. Wir droppen einfach mal ein paar Namen. In Deutschland gibt es eine riesen Popkultur. Wir müssen uns nicht mehr schämen. Ich weiß gar nicht, ich kann sagen aber die Namen. Ja, ne, das war so. Ich hab zu Gildo gesagt, gib mir Tiernamen. Ich hab zu Gildo gesagt, gib mir Tiernamen. Wir droppen einfach mal ein paar Namen. In Deutschland gibt es eine riesen Popkultur und wir müssen uns nicht mehr schämen. Ich weiß gar nicht, ich kann sagen aber die Namen. Ja, ne, das war so. Ich hab zu Gildo gesagt, gib mir Tiernamen. Ich hab zu Gildo gesagt, gib mir Tiernamen. Ich hab zu Gildo gesagt, gib mir Tiernamen. Namen. Ich gebe mir jetzt hier Namen. Elber, Janka und Ziegler. Ihr müsst ja nicht vergessen, Ziegler. Es gibt die Spieler wie zwei oder drei. Die Spieler waren schwach wie eine Flasche leer. Einige Mario, eine andere Mehmet. Was erlaubt du uns? Lächste Jahre Meister geworden mit Amman. Äh, ne Rieger. Ein Gespiel Mehmet. Ein Gespieler Badder oder ein Gespiel Trapattoni. Die Jäte, die Jäte, die Jäte. Trapattoni. Ich hab zu Gildo gesagt, gib mir Tiernamen. Ich hab zu Gildo gesagt, gib mir Tiernamen. Ich hab zu Gildo gesagt, gib mir Tiernamen. Wir droppen einfach mal ein paar Namen. In Deutschland gibt es eine Riesenpopkultur. Wir müssen uns nicht mehr schämen. Ich weiß gar nicht, ich sage auch die Namen. Ja, nee, das war so. Ich hab zu Gildo gesagt, gib mir Tiernamen. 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 Wir droppen einfach mal ein paar Namen. In Deutschland gibt es eine riesen Popkultur, wir müssen uns nicht mehr schämen. Ich weiß, ich kann nicht sagen, aber die Namen. Ja, nee, das war so, ich habe zu Gildo gesagt, gib mir Tiernamen. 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 Gib mir Tiernamen. Gib mir Tiernamen. Gib mir Tiernamen. Meine Liebe, Miss Everdeen. Google. Sing, Twitter, Facebook. Yahoo. YouTube. Meine Liebe, Miss Everdeen. Die Bahn, die Telekom oder auch Lidl. Meine Liebe, Miss Everdeen. Ein Unternehmen wie Facebook zum Beispiel. Großbritannien. Starbucks. Mit so einem Programm wie Bullrun. Hanks. NSA und Prism. Meine Liebe, Miss Everdeen. Die Bahn, die Telekom oder auch Lidl. Meine Liebe, Miss Everdeen. Die Macht. Die richtigen Personen. Meine Liebe, Miss Everdeen. Everde, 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 Everdeen. Meine Liebe, Miss Everdeen. Ich hab zu Gildo gesagt, gib mir Tiernamen. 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 Wir droppen einfach mal ein paar Namen. In Deutschland gibt es eine Riesenpopkultur. Wir müssen uns nicht mehr schämen. Ich weiß, ich kann nicht, dass ich die Namen sage. Ich hab zu Gildo gesagt, gib mir Tiernamen. Ich hab zu Gildo gesagt, gib mir Tiernamen.